Steffi, meine große Liebe, du wächst in mir die Triebe, ja, ich will nur dich. Du sagst, du findest mich auch nett, doch bevor wir gehen ins Bett, da willst du Sicherheit. Ja, ich mach erstmal den Step für Stefanie, dann und nur dann lässt sie mich endlich ran, denn ohne den Wisch mach ich bei ihr keinen Stich. Hab ich schwarz auf weiß, dann ist sie reif. Mir kommt der Saft schon aus den Ohren, nur mit Nase bohren krieg ich den Trieb nicht weg. Doch Steffi, sie bleibt hart wie Stahl und mir bleibt keine Wahl. 4 Wochen Handbetrieb. Ja, ich mach erstmal den Step für Stefanie, dann und nur dann lässt sie mich endlich ran, denn ohne den Wisch mach ich bei ihr keinen Stich. Hab ich schwarz auf weiß, dann ist sie reif. Endlich das Ergebnis, das ist da. Der Arzt schaut sonderbar, denn das hat er gesagt. Ja, sie haben kein AIDS, sie haben BSE. Das wirkt nicht gleich, da wird die Birne weich. Vom Geschlechtsverkehr brauchen sie immer mehr. Langsam glaubt es mir, dann sie zum Stier. Ja, ich hab kein AIDS, ich hab nur BSE. Das ist mir gleich, da wird nur die Birne weich. Das ist nicht schlimm, ich stecke trotzdem drin, denn mit BSE, da wird's doppelt G. Ja, ich mach erstmal den Step für Stefanie,